Also nehmen wir Abschied, du Anführer aller Poeten. Morgen kehre ich in meine rot-braune Steppe zurück. Nur in der Steppe kann der Falke ein Falke sein, nur in den Bergen der Steinadler steinbar. Morgen kehre ich zurück in meine geliebte Steppe. Also leb wohl und mach's gut, du Anführer aller Poeten. Ich weiß, du Anführer aller Poeten, du Anführer aller Poeten.